Willkommen zurück in Schweden. In diesem Teil wird's ernst. Ich paddle weiter durch Dalsland, suche neue Spots, koche zum ersten Mal am Lagerfeuer und dann passiert etwas, womit ich nicht gerechnet habe. Aber dazu später mehr. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Leute, es ist relativ ernüchternd. Bis jetzt nichts gefangen. Wir fahren jetzt auf diese Insel da vorne. Ich weiß nicht, ob man die sehen kann. Genau da ist so eine große Insel. Und da darf man auch drauf. Die anderen beiden meine ich nicht. Auf die große auf jeden Fall. Oh Leute, es ist irgendwie ziemlich windig geworden. Sehr raue See. Bald keinen Bock, dass meine Sachen irgendwie nass werden da drin in dem Compartment. Eigentlich wollte ich hier anlegen, aber der Wind ist einfach viel zu stark. Völlig ungeschützt, wenn ich hier mein Zelt aufschlage, werde ich nachts weggefegt. Also weitersuchen. Wie wäre es, heute Nacht auf dieser Insel übernachten? Könnte ein bisschen zügig werden. Ja, gar nicht so einfach hier einen Schlafplatz zu finden oder ein Camp zu finden. Das ist alles sehr, sehr steil. Das Boot ja niemals an Land. Ich muss weitersuchen. Ich habe schon einige Kilometer gemacht. Wenn man sich mal hier so hinten umschaut. Ja. Lust hier noch ein paar Würfe zu machen. Deswegen mache ich das jetzt auch. Boah, ist er am Wackeln hier. Bitte lass da drüben rechts ein Camp sein, oder eine Möglichkeit sein zu campen. Hier habe ich so einen kleinen Schutz vom Wind auf jeden Fall. Vielleicht gar nicht so schlecht. Das sieht eigentlich ganz gut aus. Ich check das mal ab. Gut, das soll ich hinkriegen. Oh. Ja. Was ist das denn hier für ein Wald? Ach krass. Das wusste ich gar nicht. Oh mein Gott. Das ist jetzt der übelste Zufall. Hier ist einfach so ein Shelter. Das ist ja geil. Wenn das bedeutet, man darf hier Feuer machen. Ich muss nochmal in dieser App gucken. Oh, hier ist richtig... Oh, okay, hier muss ich bleiben. Hier muss ich doch bleiben. Oh mein Gott, hier drin kann man pennen. Was ist das denn? Hier kann man ja drin pennen. So richtig sich reinlegen. Oh, mal testen. Oh. Oh. Ist das krass. Alex plus Anna. Na dann. Krass, ey. Dano 58, Mensebecken. Das, Leute.
Guck mal, hier steht alles, was man wissen muss. Dano ist eine gemeinnützige Organisation, die hier im Seensystem von Dalsland über 100 offizielle Lagerplätze betreibt. Den hier habe ich jetzt zufällig gefunden. Jeder Lagerplatz hat aber auch eine eigene Feuerstelle, Feuerholz und eine Trockentoilette. Wichtig, von Juni bis August darf man nur an diesen offiziellen Dano-Feuerstellen Feuer machen. Wilde Lagerfeuer sind komplett verboten. Auch an den Dano-Plätzen kann bei extremer Trockenheit ein totales Feuerverbot gelten. Ob gerade Feuer erlaubt ist, checkt ihr über die App Brandrisk Ute. Die zeigt euch per GPS die aktuelle Waldbrandgefahr an. Und ganz wichtig, Feuer machen ist hier immer auf eigene Verantwortung. Um die Plätze nutzen zu dürfen, braucht man eine sogenannte Nature Card. Die kostet 80 schwedische Kronen pro Person und Nacht. Das sind ungefähr 7 Euro. Kinder unter 12 sind kostenlos. Hey, das ist ja geil. Ist auch ein Eimer, um das Feuer zu löschen. Holz. Oh mein Gott, ich kann nicht mehr. Oh, zum Glück war dieser Platz eben belegt. Jetzt habe ich diesen Platz hier bekommen. Der ist geil. Leute, ich hole jetzt mal das ganze Zeug hier um. Das sieht schon sehr, sehr geil aus. Schön. Richtiger Strand. Hier kann ich ja richtig schwimmen gehen. Hier kann man richtig geil ins Wasser. Der absolute Klassiker, Birkenrinde als Zunder, habe ich hier an einem Stock gefunden. Bitte niemals die Bäume direkt abschälen, das ist nicht gut. Leute, das ist ein klasse Zunder. Und nutzt einfach das, was auf dem Boden herumliegt. Ja, das ist an. Jetzt machen wir es mal richtig. Geben wir mal richtig Gas. Fisch. Oh, ab. Shit. Fuck. Der war nicht schlecht. War eine gute Attacke. Ah. Schade. Schade. Wirklich, wirklich schade. Mal nach da. Oh, jetzt aber, oder? Fisch, ja, oder? Ich denke schon. Nee. Ja, jetzt aber, ja, Fisch, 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 Fisch. Jetzt habe ich aber einen. Jawohl, ist, glaube ich, ein kleiner Barsch. Oder? Nee. Doch. Ein ganz kleiner Barsch. Ist aber echt knapp gehakt hier. Sehr, sehr close.
Aber, schönes Tier. Auf jeden Fall. Guck mal, wie dunkel die hier sind. Das geht so silber zu sehr, sehr dunkel. Also ich finde, bei uns sehen die ein bisschen anders aus in Deutschland. Schöner Fisch. Lassen wir mal frei. Schubs. Und da schwimmt er weg. Aber ja, hey, Fisch ist Fisch. Fisch ist Fisch, sag ich nur. Den habe ich jetzt gar nicht gemerkt, weil Rute ist jetzt nicht besonders fein. Und so ein Fisch, den habe ich jetzt gar nicht gemerkt. Nachher hat er nochmal gezappelt. Das macht aber Lust auf mehr. Wisst ihr, was ich meine? Das macht zwangsläufig Lust auf mehr. Fisch. Jo, Fisch. Nice. Nein, ist ab. Ah, ist ab. Schade, Leute. War ein schöner Barsch. War jetzt kein Riese, aber war ein schöner Barsch. War auf jeden Fall deutlich größer als eben. Keine Ahnung, wie groß der war. Schade. Fisch. Oh, besserer Barsch. Oh, ja. Oh, Leute. Uff. Ich führe den mal hier rüber. Kann ich schön entnehmen. So, Leute. Was zum Geier schwimmt denn da? Was ist das? Oder schon ein toter Barsch? Auch. Sorry, das habe ich gerade total aus dem Konzept gebracht. Ja, schön. So. Ja, Leute. Ein wunderschöner Barsch. Leider zu klein für die Pfanne oder für den Grill. Ich würde ihn echt gerne verspeisen. Den lassen wir frei. Jawohl. Wieder schon, mein Kleiner. Ja. Sehr schön. Ganz entspannt weggeschwommen. Bisschen frisches Wasser. Mal gleich schön nudeln. Bisschen Tomatenmark, Leute. Ich mache jetzt ein relativ einfaches Gericht. Also es hat einfach extrem wenig Zutaten und es schmeckt aber sehr, sehr gut. Einen Spritzer Olivenöl. So. Einen guten Löffel davon, dass auch nach was schmeckt. Italien Mix. Chili-Salz. Gemüsebrühe wertet etwas den Geschmack auf. Kräuter der Provence, Salz. Glaubt mir, Leute, das schmeckt extremst lecker. Ich finde es sogar irgendwie geiler als eine Tomatensauce, weil es so intensiv schmeckt und nach verschiedenen Gewürzen.
Guckt euch das an, Leute. Ist hier nicht wunderschön? Oh fuck, Alter. Oh, ist aufs Maul geflogen, ey. Am nächsten Morgen bin ich überrascht, wie windstill es plötzlich geworden ist. Gestern gab es noch sehr, sehr starken Wind und heute ist das Wasser spiegelglatt. Schaut euch an, wie schön es ist. Ein Traum. Ich werfe mal die Rute aus, vielleicht beißt ja was. Diese unglaubliche Stille hier. Leute, es ist immer gut, wenn man alles so zurücklässt, wie man es auch vorgefunden hat. Und wegen des Feuers, es hat zwar heute Nacht geregnet. Und es ist auch übelst lange her, dass das an war. Not easy. It's not that easy. Das kann echt schief gehen. Aber ich mach's trotzdem. Jawohl. Kein Problem. Es ist so wunderschön hier. Wirklich ein Träumchen. So, tschüss mein Spot. Oh, es ist schön auf dem Wasser wieder zu sein. Ich mag's. Einfach schön auf dem Wasser. Guck mal, wie windstill es heute ist. Es ist wirklich keine einzige Brise. Spiegelglattes Wasser. Wunderschön, Leute. Eigentlich ist das Wasser hier ja extrem klar, aber überall schwimmen Pollen. Auf der Oberfläche, unter Wasser. Die Kiefern und Fichten drumherum produzieren im Sommer so viel Blütenstaub, dass der ganze See damit bedeckt ist. Sieht wild aus, ist aber ein gutes Zeichen. Mich hatte nur mal interessiert, wie sieht's da unten überhaupt aus? Und sieht man da irgendwas? Hi. Aus Deutschland? Ja. Ich auch. Du bist wahrscheinlich eben losgefahren von Bengtsfors, ne? Ja. Auf dem Rückweg oder? Ja, ich mache nicht so lange. Also ich habe insgesamt 4 Tage, bin sehr spät angekommen, muss früh los wieder. Deswegen bin ich nur bis da vorne. Ich habe da auf einer Insel vorgestern übernachtet, jetzt gestern da. Ja. In so einem Dano. Ein bisschen angeln und so. Und ja, genau, aber ist schön. Und fischmäßig was los? Ja, heute noch nicht so, aber gestern hatte ich einen Hecht und ein paar Barsche Okay. und auch gegessen. Ja, Jo. ich angel noch da hinten drin. Ja?
Nach einer längeren Unterhaltung haben wir uns beide wieder auf den Weg gemacht. Ich bin wieder unterwegs zu meiner alten Insel, denn dort bin ich nicht weit weg von meinem Startpunkt und kann dort in Ruhe nochmal mein Lager aufschlagen. Am Ufer finde ich eine kleine Groppe. Die leben nur in besonders sauberem, sauerstoffreichen Wasser. Wenn du die siehst, weißt du, die Wasserqualität hier ist top. Die Groppe ist ein Bodenfisch, die versteckt sich tagsüber unter Steinen und jagt nachts kleine Insektenlarven und Krebstiere. Auffällig ist der breite, flache Kopf. Sieht auf den ersten Blick aus wie eine Grundel, ist aber eine komplett andere Familie. Die Groppe steht in vielen Ländern Europas übrigens unter Naturschutz. Also kurz angeschaut und wieder zurück ins Wasser mit dir. Leute, ich sehe einen Hecht. Ein Hecht-Nachläufer, ein kleiner Hecht. Seht ihr den? Das ist ein kleiner Hecht. Ein kleiner Hecht halt hier. Können wir den auf Sicht fangen? Nee, nicht beeindruckt. Bis auf den kleinen Hecht im Kraut habe ich weder Bisse gehabt noch Fische gesehen. Kein Glück heute. Aber das ist Angeln. Manchmal geht einfach nichts. Tja, Leute. Und da will ich noch einmal raus aufs Wasser. Ja, und dann passiert's. Boah, Leute. Ja, ich liege hier nicht nur zum Spaß. Ich wollte gerade in das Kajak steigen. Ich habe mich einfach überschätzt. Ich dachte, jetzt habe ich es raus. Ich bin beim Einsteigen erstmal ein bisschen rausgefallen. Dann wollte ich schnell noch mal rein. Und dann bin ich komplett rausgeflogen und mit meinem Schienbein gegen so einen Scheißfels, der da im Wasser ist. Ja, Leute, immer aufpassen. Ich desinfiziere das jetzt. Triggerwarnung, sage ich euch. Es sieht richtig eklig aus. Desinfizieren und Schiff und Wasser drauf. Sieht mies aus. Was ihr hier nicht seht, ist auch besser so. Das Bindegewebe liegt teilweise frei. Ich muss das jetzt sofort desinfizieren, sonst ist eine Infektion hier draußen nur eine Frage der Zeit. Auf jeden Fall immer auf. Passt immer auf. Es hätte schlimmer ausgehen können. Fuck. Kurze Warnung. Gleich seht ihr die Wunde mit Pflaster. Es ist nichts Schlimmes, aber es ist Blut zu sehen. Wer das nicht kann, einfach ein paar Sekunden vorspulen. Das Desinfektionsspray auf dieser offenen Wunde, das war nochmal ein ganz eigenes Level. Dazu habe ich nur noch ein winziges Pflaster, das auf der Wunde quasi schwimmt. Mein einziger Verband muss das jetzt irgendwie fixieren. Lektion gelernt, nehmt mehr Verbandszeug mit, als ihr denkt. Ich hatte viel zu wenig dabei. Und meinen Tetanusschutz, den hatte ich auch nicht aufgefrischt. Nicht ideal. Ich habe mir das Ding jetzt einmal verbunden. So sieht das aus. Da kommt ja ein bisschen was durch, aber ist, glaube ich, nicht der Rede wert, hoffe ich zumindest. Wenn das nicht weiter blutet. Ich kenne mich da nicht so aus. Aber ich lasse es mir nicht nehmen, noch ein paar schöne Würfe zu machen. Moment mal, es regnet ja. Wieso regnet es jetzt? Das ist ein schöner Sonnenuntergang. Wunderschön. Leute, ich bin echt müde. War ein harter Tag.
Und so noch Süßigkeiten essen. Und chillen. Guten Morgen, Leute. Die Nacht war hart und mein Bein, das tut echt sau weh. Also bei jeder Bewegung, die ich gemacht habe, also selbst jede kleinste Bewegung, hat das extrem weh getan, weil ich habe ja nur dieses Wundpflaster gehabt, Schürfwundenpflaster, pardon, und das auch noch relativ klein geschnitten vorher, weil ich das für was anderes gebraucht hatte. Das schwimmt sozusagen da drauf und dann der Verband da drum, ja, und das rutscht dann und tut natürlich sau weh. Und ich habe ein bisschen Angst, dass sich das infiziert. Ich habe es zwar eingesprüht mit Desinfektionsmittel, aber das war jetzt auch mein letzter Verband, mein letztes Pflaster. Ich muss das Kajak sowieso heute abgeben und hoffe einfach, dass ich das da gleich noch ein bisschen versorgt bekomme. Also, dass ich da mal nach Verbandszeug frage. Dann sprühe ich das nochmal mit Desinfektionsmittel ein und mache da mal einen ordentlichen Verband drum. Weil, ja, Hausarzt oder so ist heute nicht, weil es Sonntag. Man wäre zwar hier auch natürlich versichert mit seiner europäischen Krankenkassenkarte oder deutschen Krankenkassenkarte. Sorry, ich kann nicht richtig denken. Auf jeden Fall packe ich jetzt meinen ganzen Scheiß hier zusammen und mache mich mal so langsam auf den Rückweg, weil ich bin ziemlich fertig und belade das Kajak und steige nochmal ein letztes Mal vorsichtig ein. Diesmal wirklich vorsichtig. Und dann los geht's. Oh Leute, ich lasse mir nicht lumpen, noch einen schönen Schwarztee zu trinken. Auch an diesem Morgen habe ich noch ein paar letzte Würfe gemacht, aber das Glück hat mich gestern verlassen. Verletzt, keine Fische. Ich beschließe, es gut sein zu lassen und zurück zum Kajakverleih zu paddeln. Ja, ihr Lieben, Stand jetzt, meine Verletzung, die heilt mittlerweile gut aus. Den Tetanusschutz habe ich mir direkt zu Hause geholt. Glück gehabt, dass nichts gebrochen ist. Was soll ich sagen, es war eine tolle Reise, viel zu kurz. Ich habe so wenig gesehen von dem, was noch möglich gewesen wäre. Ich komme auf jeden Fall zurück nach Schweden, das ist klar. Ein Tipp noch zum Schluss. Wenn ihr nicht im Norden von Deutschland wohnt, nehmt nicht den Zug. Bei der Reisedauer und den vielen Umstiegen geht garantiert irgendwas schief. Lieber fliegen und vor Ort das Nötigste kaufen oder einfach mit dem Auto. Das ist wahrscheinlich auch mein Plan für die nächste Reise. Ich kann auf jeden Fall jedem empfehlen, so etwas zu machen. Ob mit oder ohne Angel, es ist ein mega Abenteuer. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst ein Abo da und aktiviert die Glocke, damit ihr nichts verpasst. Bis zum nächsten Mal.